So, da. Grüß dich zurück bei Juiced 2. Wir werden jetzt einmal ein paar Rennen fahren. Wie du siehst, das wollt ich da vorhin sagen, das wird ein bissel länger dauern. Wie du siehst, es gibt ein bissel was zu tun. Und dementsprechend haben wir auch. Okay, Anfänger, erfülle alle benötigten Ziele, um in die nächste Liga aufzusteigen. Es gibt Rennziele, Driftziele, Wettziele und es warten noch viele andere auf dich. Es gibt viele Wege, ein Ziel zu erfüllen, also such dir aus, was dir am besten gefällt. Ja, was werden wir machen? Was machen wir? Gewinne bei einem Rundstreckenrennen. Zwei, okay. Visuelle Bonusmods. Wir werden das machen. Hier ist eine Liste von Anfänger-Events, bei denen du dein gewähltes Ziel erfüllen kannst. Denk dran, du kannst bei einem Event mehr als nur ein Ziel erfüllen. Jedes erfüllte Ziel wird abgehakt. Mei, das is aber lieb von dir. 6 Kilometer, fünf Fahrer, sieben Fahrer, das machen wir. Ja, diesen nehmen wir. Das is unsere Strecke. Und wie gesagt, ich werd sicher noch, ja, diese und nächste Episode werd ich sicher noch brauchen, dass ich wieder das Fahrgefühl krieg. Und wieder einmal geht auf Air Trauma alles in die Luft. Okay, Leute, das ist einfach zu verstehen. Zeit für ein weiteres Rundstreckenrennen. Leon mag Tyrone nicht, wen wundert's? Er ist genauso ehrgeizig, aber nicht ganz so empfindlich. Daher mögen ihn die meisten anderen Fahrer und auch die Zuschauer. Na bitte, wir werden einmal wetten. Egal. Einsatz erhöht 5000. Einsatz vereinbart. Okay. Das ist cool. Nur eine Sache. Heb dir das Anrempeln für die Tanzfläche auf. Na gut, wir werden's uns ermerken, mein Guter. So. Ich werd jetzt noch sicher ein, zwei Rennen brauchen. Es is schwammiger zum Fahren wie es is schwammiger zum Fahren als wie The Run. Das einmal auf alle Fälle. Ich will bei dem Auto vom Aussehen her net viel machen. Gleich vorweg. Ich weiß. Und ja, da wird's gescheiter sein für Motorkühlung. So. Was? Unser Mädel is a Idiotin, wohlgemerkt, gell? Ah! Nee, weil se so arbeiten müssen, die faulen Schweine. So. Das läuft falsch. Total falsch. Es macht einfach Mordsgaudi. Aber wie gesagt, du brauchst halt ein paar Minuten, bis du mit den schwammigen Fahrverhalten zurechtkommst. Ja, bitte. Verbrenn das Geld auf deine Eier. Dann hätten wir heut was zum Essen. Na, bitte net. So. Chaos auf der Strecke, nachdem Wagen 6 eine Reifenpanne. Hui! Augen offen halten. Wagen 7 holt sich die Führungsposition. Neue Bestzeit. Auf der Strecke. Wagen 6 hat eine Reifenwand gerammt. Ja, selber schuld. Wagen 5 gibt Vollgas und holt einen Platz auf. Hoppla, das kam unerwartet. Wagen 6 ist gerade in eine Wand gekracht. So. Die Investition in Nitros zahlt sich aus für Wagen 3. Wie gesagt, ich liebe dieses Spiel. War das eigentlich jemals beliebt oder im Hype? Glaub ich weniger, gell? Weißt du, da war einfach ein bissel mehr andere Sachen machen kannst, eben wie die Wetten. So, jetzt gehen wir das nächste Rennen an. Weiter. Ja, weiter. Und dann, was machen wir dann? Keine Ahnung. Okay, fertig. Inhalt wird entspeichert. Sehr gut. Gehen wir gleich das nächste Rennen an. Was wir haben, das haben wir. Was haben wir da? Dritter bei einem Eliminationsrennen. Werde mindestens Dritter bei einem Driftkönig-Event. Das machen wir. Driften ist in dem Spiel wirklich extrem geil. Entschuldigung. War nur beabsichtigt, dass ich da jetzt ins Ohrwaschel hust. Oder niese. Bloß keine Angst, Nasenschmodder ist ja keiner dabei. Das totale Chaos. Bei Driftkönig sind bis zu 10 Autos gleichzeitig auf der Strecke. Und alle wollen die meisten Punkte sammeln, ehe die Zeit abgelaufen ist. Denkt dran, für Zusammenstöße mit der Bande gibt es Punktabzug, aber nicht für solche mit Autos. Ja gut, dann gehen wir's an. Ein paar Dinge solltest du über Tyrone wissen, etwa, dass er aggressiv ist. Er kommt aus einer reichen Familie in Columbia und ist es gewohnt, seinen Willen zu kriegen. Wenn du ihm in die Quere kommst, dann weißt du, was ich meine. Ja, das ist aber mir egal, Mädel. Dir sag ich's. Na sicher nemm ich an. Was hat der geglaubt? Gut, aber du zahlst am Ende. Unsympathischer Sack. Zack, zack. Au. Mehr Talent hab ich leider keins. Das hab ich noch nie gehabt. Seht euch die Drifttechnik von Wagen 2 an. Wagen 4 fährt seitwärts um die Kurve. So. Wagen 3 macht vor, wie man eine enge Kurve fahren muss. Also, Nitro hast du da keins, genau. Wahnsinnsdrift von Wagen 5. Naja, 100.000 Punkte, das ist geil. Ah! Shit! Wagen 3 schlägt sich gut und zieht voll durch. Wagen 3 schlägt sich gut und zieht voll durch. Na wirklich? Jetzt wiederhol ich dich aber. Schlägt sich gut und zieht voll durch. Jetzt wiederhol ich das ja, aber jetzt wird's langweilig. Hoppala. Drifteinlage von Wagen 6. Hammer? Jawohl. Sehr schön. Wie gesagt, es is simpler zum Fahren, aber bietet a bissel mehr. Und beim Tuning kann das Spiel locker mithalten mit Underground. Locker. Und dieser heute, wenn du das da heute irgendwo besorgst, kriegst du es um 5 bis 10 Euro. Gut, wir haben jetzt mal zwei Rennen gemacht, haben 112.000 Dingensbums. Wir müssen mal in die Werkstatt marschieren und einmal schauen, was wir machen können. Auswahl. Vordere Stoßstange, was gibt's denn da? Eigentlich will ich den Charme erhalten von den Auto. Wir werden das so machen. Kofferraum, seitlicher Auspuff. Das hat was. Oder gefällt mir. Das is besser. Nummernschild. Getönte Scheiben. Bodenfreiheit einstellen. Flügeltürumbau. Okay. Sitze, Lenkrad, Dach. Okay, das müssen wir uns alles noch freischalten. Okay, warte mal. Felgen. Was gibt's denn? Aerospeed, BBS, warte mal. Nö. Ich such was ganz was Bestimmtes. Ultralight. Nö, das sind ja schier. Speedline. Was kann die? River Wheels. Ray. Nö. OZ sind dann für normalerweise auch schöne Felgen. Na. König. Na. Nein, gefällt mir alles nicht. Drift Wheels, schauen wir mal. BK Racing. Das könnt man zur Vorsicht nehmen. Nehmen wir, ja. Ja. Kofferraum. Zur Kasse. Mods kaufen. Ja. Lackiererei. Und zwar, ich hätte mir da Metallic Und zwar, ich will das pervers. Nein, wart einmal. Zur Kasse. Ja. Hier kannst du deinem kreativen Talent freien Lauf lassen. Der Aufkleber-Editor erlaubt dir, jede Oberfläche deiner Karosserie Schicht um Schicht zu verzieren. Die Anzeige oben links auf dem Bildschirm zeigt dir die Seite des Autos, die du gerade bearbeitest. Wähle oben oder unten, um die gewählte Oberfläche zu wechseln. Und wie du siehst, wir haben da verschiedene Pakete. Jetzt möcht ich da was schauen. Ah, ich such eigentlich, wir brauchen's eigentlich eh nur da. Einfaches Aufkleberpaket, Airbrush, Cartoon, Themen, Autohersteller, Logopakete. Hä? Nein, Autohersteller. Nee. Themen, das ist alles noch gesperrt. Okay. Das ist auch noch alles gesperrt. Zurück, das gefällt mir nicht. Kann man das nicht irgendwie drehen? Ah. Jetzt braucht das nur ein bissel. Jetzt braucht ich den Schas nur grad. Gerade und breiter. Wart einmal. Das ist da. Nein! Ach so, das machst du mit dem linken Stick auch gut. Ob ich das mit meinem Knick in der Optik hiekrieg, ha? Ja. Wart einmal. Ich tät gern die Größe verändern, aber ich weiß nicht. Aufkleber. Ah. Ah, ja, aber ich würde den gerne in die Länge ziehen. Wie haben wir das jetzt gemacht? Ah. Spitzfindige Zuschauer wissen, was ich jetzt da hab. Hihi. Ist der relativ grad? Ja. Eigentlich wollt ich den noch ein Stück weiter runterziehen, aber irgendwie lasst mich das Spiel grad nicht. fertig. Die Aufkleberfarbe möcht ich jetzt noch a bissel anpassen. Und zwar, das is a richtig schieches Weiß sein, was so richtig geil weh tut. Das da. Sehr gut. Fertig. Zur Kasse. Ja. Zurück. Na bitteschön, unser Sparbüchse. Angelehnt an die guten alten 80er. Lackierwerkstatt, Leistungsmods. Hier kannst du die Leistung deines Schlittens ordentlich tunen. Sieh dir an, was man aus einem 0815-Auto machen kann. Beeindruckend. Und noch dazu gibt es drei Tuning-Bereiche, mit denen du herumspielen kannst. Nur drei? Na, so ein Geweih. Installiert, installiert. Zurück. Ah, okay. Das werden wir aber alles jetzt net machen. Das machen wir dann das nächste Mal. Ja, da gibt's ja eh einiges, mit was wir was anfangen können später. Auch in Ordnung. Gut. Zurück. Inhalt wird gespeichert und wir sehen uns das nächste Mal wieder. War, ja, Starsky und Hutch mäßig. Ich hoff, ich hab es so halbwegs hiebracht. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei deinem Interesse, wenn du uns hast. Und dann werden wir weiter Rennen fahren und weiter Autos kaufen und ja, also dann danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba.